Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Flight Report. Heute aus Xiamen. Mit Xiamen Air geht es für mich heute in der Business Class und der nagelneuen 787-9, dem Dreamliner, nach Amsterdam. 12 Stunden. Ich bin sehr gespannt, was diese Airline so zu bieten hat. Ist ja so ein nicht so ganz bekannte Airline, aber sie soll nicht schlecht sein. Alles das zeige ich euch gleich nach dem Intro. Ein riesengroßer roter Teppich hier für die Business Class. Ja, und das war jetzt schon die Ausreise und der Security-Check. Irgendwie ist hier in Xiamen überhaupt nichts los. Und wir haben eine Sonderbehandlung. Ich weiß noch nicht so genau, ob es jetzt daran liegt, dass wir uns angemeldet haben bei Xiamen Airlines oder dass es einfach für jeden Business Class Kunden so ist. Nein, das ist nicht, weil da waren noch andere in der Business Class Line hinter uns, die keine Personal Assistance hatten. Okay, Herr, weiter. Wir hatten jetzt eine tolle Zeit in der Lounge, aber gar nicht so viel, denn wir haben ein Pre-Boarding bekommen von Xiamen Airlines. Die lassen uns 10 Minuten früher rein. Das finde ich richtig toll, denn damit können wir euch die Kabine nochmal ohne Leute zeigen, wie sie wirklich aussieht, wenn noch niemand drin ist oder war. Xiamen Airlines hat nur 2 Klassen hier in der 787-9. Die Business Class mit 30 Sitzen und die Economy Class mit mehr Sitzen, ich weiß nicht genau wie viele, in 2 Abteilen. Die Business Class in 30 Sitzen in einer 1-2-1er Konfiguration könnt ihr ja sehen. Es ist eine Reverse Herringbone Sitzanordnung und jeder Sitz ist einzeln steuerbar und jeder Sitz ist einzeln mit der größtmöglichen Privatsphäre. Das finde ich richtig toll. Das ist wie gesagt der Reverse Herringbone Sitz hier in der 787-9 von Xiamen Airlines. Ist ähnlich wie der auch bei Qatar Airways und auch bei KLM. Da sind wir ja mit hergeflogen in dem Dreamliner von KLM. Ist eine ähnliche Anordnung, aber ein bisschen anders. Trotzdem auch eine 1-2-1er Konfiguration. Einfach auf das i oben drücken, dann könnt ihr das Video noch einmal anschauen.
Ja, leider ist es ein Nachtflug. Wir starten hier 0:10 Uhr und kommen morgens um 6 Uhr an in Amsterdam. Also ein reiner Nachtflug. Ich muss also schnell machen. Es wird bestimmt schnell dunkel gemacht werden, aber ich freue mich richtig drauf auf den Service von German Air. Hello. Oh yeah. Thank you. Xiamen Air ist übrigens der chinesische Name von dieser Airline hier. Am Anfang habe ich immer gesagt Xiamen Air. So steht es ja auf jedem Blatt Papier, aber das ist völlig falsch. Also richtig wird es ausgesprochen, Xiamen Air besitzt nur 3 von dem Dreamliner-9 und 6 Stück gleich von dem 8er, der kürzeren Variante, die auch nicht so weit kommt. Aber die fliegen ja auch nicht ganz so oft in Richtung Europa. Die meisten Routen befinden sich dann doch im asiatischen Bereich. Guck mal, was es am Anfang schon an dem Platz so gibt. Die Headphones habe ich schon weggepackt, das sind diese hier. Guck mal rein. Xiamen Air Headphones. Okay, die sehen jetzt nicht ganz so hochwertig aus. Ich glaube, es sind auch keine Noise Cancelling. Teste ich später. Aber die Slipper, die habe ich schon so von der Ferne gesehen. Die sind ja toll. Ja, mit einer richtig harten unteren Sohle. Perfekt, um mal eben hier auf die Toilette zu verschwinden, denn ohne Schuhe, also Slipper oder Hausschuhe, würde ich da nicht unbedingt gerne reingehen, denn es ist oft ziemlich dreckig in Toiletten in einem Flugzeug. Meine Empfehlung. Und hier links von mir ist auch schon die Menükarte. Das ist das erste Mal, dass ich das sehe. Weinempfehlungen zum Essen drin. Das heißt, du hast eine Weinempfehlung zu diesem speziellen Menü. Nee, Menü. Zu diesem hier den Wein und zu diesem den Wein. Ja, was da genauso drin steht, zeige ich euch wieder von links oder von rechts oder später dann beim Essen. Ist ja lustig. In der Ansage sagte sie gerade Xiamen Air. Dabei habe ich mich extra schlau gemacht bei diversen Einheimischen. Armlehne hoch, Armlehne runter. Und drin ist auch noch ein großes Compartment, also eine Ablagemöglichkeit. In dem linken Compartment, also ein Ablagefach, ist sogar noch ein Spiegel eingebaut. Und ich glaube, es ist sogar immer noch ein bisschen mit einem Widerstand, also es kann auch nicht runterfallen. Das ist eine tolle Idee. Und hier vorne, da wo sie erstmal den Champagner zur Seite tut, ist eine weitere Ablagemöglichkeit und auch die ganzen Lademöglichkeiten wie USB, der Audio-Ein- und Ausgang, da ist die Steckdose und hier der Remote Controller. Wie immer, wenn ich es euch zeigen möchte, ist hier eine Ansage. Dann geht es natürlich nicht. Und wir haben mal wieder Glück. Die hinteren Sitzreihen sind relativ leer, während die vorderen komplett voll sind. Das ist immer so mein Trick. Ich versuche mich immer nach hinten zu setzen, weil automatisch werden die Leute immer von vorne nach hinten gesetzt. Also es ist auch immer vorne automatisch voll. Ja, guter Trick, oder? Hello. Do you need champagne or lemon water? I take the champagne. Okay. Please. Ich liebe ja die chinesische Gastfreundlichkeit. Das haben wir jetzt hier schon in Xiamen festgestellt, dass man immer freundlich begrüßt wird und bedient wird. Und genauso setzt es sich hier im German Air Flugzeug fort. Toll. Ich sag mal Cheers auf einen tollen Flug. Offizielle Registrierung ist übrigens B-7836 von dem Dreamliner hier. Ist gerade mal 7 Monate alt, also brandneu.
so sieht es auch hier drin aus. Kaum Abnutzungserscheinungen. Business Class ist auf dem aktuellsten Stand, den man so haben kann. Und bin richtig zufrieden. Was meint ihr über diese Business Class? Gefällt euch die Anordnung? Gefällt euch der Style dieser Kabine? Ja oder nein? Schreibt mir einen Kommentar. Und einen, wie es halt für die Corporate Identity sich gehört, einem blauen Kissen und einer blauen Decke. Boah, was sind die so schwer? Naja, eine schwere Decke. So, für Couples geeignet sind die mittleren Sitze. Ist ja eine 1:1er Konfiguration. Wenn ihr zu zweit reist, nehmt am besten den mittleren Platz. Könnt ihr zwar nicht aus dem Fenster gucken, aber könnt euch wenigstens unterhalten. Der Flug jetzt hier mit German Air ist ein Teil einer gebuchten Reise von Warschau über Amsterdam nach Xiamen und zurück. Deswegen kann ich euch nicht sagen, was dieser Flug gekostet hat. Er war auf jeden Fall nicht teuer. Das war ein unschlagbares Angebot ab Warschau nach Asien vor ein paar Wochen ungefähr. Habe ich auf meiner Webseite übrigens auch gepostet. Drückt einfach mal auf das i, dann kommt ihr auf meine Webseite globaltraveler.tv und wenn ihr dann auf Newsletter aktivieren klickt, dann werdet ihr immer informiert, wenn es mal wieder ein unschlagbares Angebot gibt. Also nicht vergessen, i drücken. Oh, thank you. Das Amenity-Kit, immer wieder eine Freude. Wenn ich in einem Business-Class-Flug bin, freue ich mich besonders auf das Amenity-Kit. Ich zeige es euch aber später, was da so drin ist. Vielleicht gibt es ja auch ein Pyjama. Hier gibt es wieder mal, wie ich es gerne sage, den Racing-Gurt, den 3-Punkt-Gurt. Das hat was, glaube ich, mit dem Reverse Herringbone-Sitz zu tun. Aber fragt mich mal, was genau. German Air ist übrigens die viertgrößte Airline hier in China und ist ein Teil einer Tochterfirma von China Southern und auch wie China Southern und KLM in der Allianz SkyTeam. Deswegen auch der Codeshare mit KLM hin und zurück. Entertainment-System hier von German Air. Bis jetzt habe ich noch nicht viele deutsche Filme hier finden können. Es gibt auch kein deutsches Menü, es ist nur im Englischen, Chinesischen, Indischen und was noch? Nee, das war es eigentlich schon. Und die Auswahl an Filmen ist auch nicht so mega riesig. Interessant, ich kann die Fenster, es gibt ja keine Fensterblenden mehr wie bei Airbus oder bei anderen Airlines. Das ist ja ein Dreamliner, wird anhand von Kristallen in dem Fenster das Fenster dann gedimmt. Ich kann es aber auch hier am Monitor steuern. So, jetzt war aber höchste Stufe, jetzt muss es eigentlich dunkel werden, aber ich kann es euch leider nicht zeigen, weil ja draußen dunkel ist. Wisst ihr, was das hier ist? Ja, das ist ein Wi-Fi-Voucher. Auf den 12 Stunden hier in Richtung Europa kann ich damit kostenlos das Internet hier Wi-Fi nutzen. Mal sehen, wie schnell es ist und ob es auch so restricted ist wie in China. Wir werden es sehen. Yes, this is the menu. Yes. We have duck and we have lamb and also the fish, seafood. Wird das Licht angestellt. Es hat irgendwie über eine halbe Stunde gedauert. Ich habe schon ja auch die Sorge gehabt, dass es überhaupt nicht mehr hell wird hier drin. Dann wird es nämlich etwas schwierig mit Filmen. Aber was für ein Glück. Es wird hell, aber bestimmt nicht so lang. Es gibt erstmal jetzt was zu essen, was zu trinken und dann mit Sicherheit wird es wieder dunkel gemacht, weil wir sind ja mitten in der Nacht. So, solange es noch hell ist, zeige ich euch mal schnell, wie das Bett so funktioniert, wie der Sitz funktioniert. Hier rechts ist das Panel dafür.
mit 3 Schnellfunktionen. Einmal aufrecht sitzen, Lounge-Funktion. Okay. Jetzt muss ich mich beeilen, weil das auch bei Wind darf nicht offen sein. Während des Fluges zeige ich es euch schnell. Wow, das ging ja richtig fix. Und es ist auch richtig bequem. Es sieht gar nicht so bequem aus, aber die Liegefläche ist weich. Aber ich bin vorne etwas eingeengt mit den Füßen. Das ist so das Typische an den Reverse Hemingbound sitzen, weil sie vorne eng gemacht sind. Aber hier hinten habe ich viel Platz für meinen Kopf und Länge würde ich auch sagen, so um die 1,90. Die genauen Maße blende ich euch mal von links ein, von dem Sitz, was euch hier so erwartet. Aber ich finde es sehr komfortabel. Ich denke, ich kann hier ganz gut schlafen. So, nochmal schnell auf der rechten Seite sind 3 Schnellfunktionen. Einmal für das Aufrechtsitzen, einmal für die Lounge-Funktion und einmal für das flache Bett. Aber ich kann es auch noch separat einzeln einstellen. Das war's. Ich hoffe, ich habe es euch ein bisschen zeigen können. Jetzt muss ich nämlich schnell den Overhead-Bin zumachen. Ich werde schon beobachtet, weil das Problem ist, man kann ja dann gegen die Öffnung gegenlaufen und dann stoßen. Das ist nicht so schön. Das ist hier, warte mal, ich muss das rausholen, damit ihr mehr sieht. Das ist hier die Toilette auf der vorderen linken Seite. Ich glaube, es gibt noch eine auf der rechten Seite. Relativ klein, aber hier in dem Dreamliner. Dafür sauber. Okay, das Flugzeug ist auch gerade mal 7 Monate alt, also brandneu. Mit ein paar Amenities, aber nur Handcreme und Seife und ein Cup. Das bringt mich dann wieder zu der Frage, wie seht ihr das eigentlich? Nutzt ihr das Wasser hier im Flugzeug, um euch die Zähne zu putzen, um den Mund zu spülen? Aber das ist ja ein ganz neues Flugzeug. Ich denke, hier kann ich das tun. Nein. Und immer wenn ich aus der Toilette komme, bekomme ich hier so ein Tüchlein. Also wenn ich nicht die Hände waschen würde. Ich habe euch noch gar nicht gezeigt, wie der Tisch funktioniert. Der ist zweigeteilt. Unten habe ich einen Griff, damit kann ich ihn in 3 verschiedene Positionen, also einmal verschwinden lassen, aber da kommt trotzdem noch ein bisschen raus, kann ich verwenden, dann zur Hälfte und ganz runter und jedes Mal kann ich ihn entsprechend ausklappen. Ich nutze die mittlere Variante. Diese ist genau richtig zum Essen. Thank you. Okay, jetzt vielleicht doch ein bisschen zu hoch. Wow. Das ist dann der Appetizer hier von German Air. Ein frischer Salat mit einem Croissant oder kleinen Brötchen. Hier ist dann der Beef-Salat. Das Dressing, oh toll. Also das ist ja schon mal so ziemlich hochwertig für eine nicht ganz so bekannte Airline wie German Air. Einen silbernen Serviettenring, das gut, den ich jetzt gerade nicht abkriege. So. Wow, das hat Stil. Und ein richtig frischer Salat. Gut. Das sieht doch mal lecker aus. Interessant ist, dass die Hauptspeise zusammen mit der Vorspeise kommt. Der war ja vorher schon da mit dem Salat. Und dann habe ich die Auswahl zwischen einem Steamed Rice, also dem gekochten Reis, oder dem gebratenen Reis. Ich habe jetzt den normalen gedämpften Reis genommen. Oh, Fischstäbchen. Mit Stäbchen. Das kann ich. Aber ich will ja erstmal die Suppe, wobei ich probiere mal, wie das hier schmeckt. Also manche Dinge sind hier undefinierbar, wie das hier.
Was auch immer das ist. Keine Ahnung. Und das ist dann das European Package mit Löffel, Gabel und Messer. Ha, jetzt habe ich ein Problem. Jetzt möchte ich eigentlich den Stecker in die Audiobuchse stecken, aber ist ja alles belegt hier. Das wird schwierig. Und jedes Mal gibt es eine neue Packung mit dem Western-Besteck. Es gab jetzt zur Auswahl der Vorspeise 2 verschiedene Suppen und in der Hauptspeise waren es 3 verschiedene Hauptspeisen, also Hauptgänge. Aber das Dessert ist fest vorgeschrieben. Einmal ein kleiner Cake mit der Früchteplatte. Ja, das ist also fest, kann ich nicht wählen. Was genau es auch so gegeben hat, zeige ich euch in einem Einblender links. Könnt ihr alles mal genau durchlesen. Und es gibt auch noch während des Fluges, des ganzen Fluges, noch ein paar Snacks. Essen ist durch. Ich denke, jetzt wird es auch gleich dunkel gemacht werden. Aber eins will ich euch noch zeigen. Und zwar das Amenity Kit. Das ist es. Guck mal, was da so drin ist. Augenbinde. Und das hier ist eine Augenmaske. Also irgendwie noch mit etwas getränkt offensichtlich. Mache ich nachher einmal auf. Der Kamm und Ohrstöpsel, ein paar Cremes. Ja, und das war's. Ach nee, da ist noch was. Natürlich Zahnbürste und die Zahncreme. Ja, das war's dann. Das Übliche, was du so brauchst. Aber ganz nett, ich weiß aber noch nicht, was ich damit machen soll. Hier ist so ein Samttäschchen. Vielleicht für eine Brille kann man es verwenden. Für was auch immer. Und das ist dann hier die Decke später zum Schlafen. Die ist aber mal richtig bequem weich. Und auch ein weicheres, dickeres Kissen. Wow. Oh, ich habe richtig gut geschlafen hier auf diesem Bett. Viel zu lang eigentlich, aber ich habe alles verschlafen hier. Jetzt sind es nur noch ungefähr eine Stunde und das Frühstück ist durch. Vielleicht kriege ich ja noch was. Weil ein bisschen Hunger habe ich schon. Aber vielleicht habt ihr das auch gemerkt. Ich bin beim Bohren schon ziemlich erkältet gewesen und es ist während des Schlafens noch schlimmer geworden. Und jetzt höre ich mich bestimmt noch richtig schlimm an. Wie habt ihr das eigentlich gemacht? Seid ihr schon mal erkältet, geflogen? Ist irgendwie noch schlimmer, weil durch den Luftdruck noch alles Mögliche noch in der Nase anschwillt. Das hasse ich ja. Boah. Hoffe mal, dass ich diese Zeit gut überstehe noch und ich noch ein Frühstück kriege. Also ich habe Glück, es gibt noch Frühstück, aber nur noch das Western Breakfast, weil ich denke, das Chinesische wird jetzt zu lange dauern, innerhalb einer 25 Minuten, bis die Landung beginnt, vorzubereiten. Von daher bin ich zufrieden, ich werde schnell was essen. Das ging jetzt richtig fix, innerhalb von 5 Minuten war das Frühstück da. Ich glaube, ich muss mich jetzt auch beeilen beim Essen, weil Xiamen Air, die Flugbegleiter nehmen es hier sehr genau, besonders bei Turbulenzen, die noch gar nicht mehr aktuell sind, muss man sich hier schon anschnallen. Oh, das kriege ich das wieder nicht ab. Und es ist alles akkurat hier georganisiert. So, während hier die echt coole Lichtershow gerade läuft, ich weiß gar nicht, warum die das jetzt hier machen, aber sieht toll aus. Ich möchte mich verabschieden bei euch und danken, dass ihr mein Video geschaut habt. Ich hoffe, es hat euch gefallen
Wenn ja, dann drückt den Daumen hoch, der übliche Satz, abonniert den Kanal und wahrscheinlich habt ihr das schon getan. Aber es würde mich auch freuen, wenn ihr bei eurer nächsten Flugbuchung mal an mich denkt, um mich zu promoten, indem ihr einfach den Link unten in der Videobeschreibung nutzt. Damit bekomme ich eine kleine Provision und ihr zahlt, wie gesagt, nicht mehr. Ich denke, da können Dominik und ich noch den einen oder anderen Extraflug dann machen. Eventuell, mal gucken. Ja, vielen Dank dafür und wir sehen uns dann beim nächsten Video. Ciao!